jeder von uns 40 Euro Entschädigung bekommen. Ja, wir haben es gar nicht geschafft. Ich habe gewusst, wir müssen was tatsächlich. Ich wollte eigentlich nur sagen, dass die Frau Felix komisch. Ja. Ich habe das wieder dazu nicht, dass wir jetzt schlafen werden. Ja, genau. Das war irgendwie das nicht wert. Ich hätte auch abgehört. Also, die ganze Sache macht das. Ach so. Ja. So, ich soll das nicht schlafen. Wer weiß, was das ist. Also, ich habe auch gedacht. Ja, ich hätte auch schon abgehört. Ja, ich meine, du hast ja keinen Flugzeug. Das ist ja nicht so. Dann ist es bitte nicht immer da, wo man da unten nicht mehr weiß, wo das ist. Echo, prepare for departure. Ja?
Anschnallgurte locker geschlossen zu halten. Wann immer Sie sich an Ihrem Sitzplatz aufhalten, auch wenn das Anschnallzeichen in der Kabine bereits ausgeschaltet wurde. Bitte öffnen Sie bei Bedarf die Gepäckfächer vorsichtig, das Gepäck könnte eventuell verrutscht sein und herausfallen. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, as turbulence may occur unexpectedly, your kind request to remain seated with your seatbelts fastened until the fasten seatbelt sign above you has been switched off. Please open the overhead locker to off you carefully to avoid luggage falling out. Thank you.